Sehr schön. Ja? Also hier brauchen wir vielleicht das 1 zu 3, weil... Ja, okay, jetzt habe ich was mitgeladen. Dann sieht es aus bei Eisen 2 Ionen. Ich hoffe, das ist so gut. Sehr schön. Entschuldigung, dass es jetzt langsam unübersichtlich wird, aber ihr schafft das. Lennart. FeCl3. Sehr gut. Dann Kupfer, Jenny. CuCl3. Sehr gut. Und dann haben wir noch Silber. AgCl. AgCl. Genau. Sehr gut. Also habt ihr es doch grundlegend verstanden. Das einzige Schwierige ist jetzt vielleicht noch das mit diesen zusammengesetzten Ionen. Aber habe ich euch gesagt, Klammer drum und dann dahinter schreiben, zugestellt, wie oft das vorkommt. Viktor, hast du ein schönes Schläfchen? Du musst dich dann zum Lukas, der schläft auch kennen. Alles gut? Ich darf nicht ziehen? Nee, wenn wir ganz Strom ausfallen und ich kann nur mit nur so einem Schüttel in die Wohnung rein. Echt? Und dann war ich für 3 Stunden draußen. Das ist jetzt passiert? Mitternacht, ja. Kannst du die scheiß Ingenieur sein? Also wer es noch irgendwie schafft, das festzustellen und sich sicher ist, dass es richtig ist, kann noch gerne was abgeben. Das ist genau Genau, hier ist es Quatsch. Aber Warzone 2 waren wir heute online. Ich habe heute diesen Cheat, Digga, mit ohne. Kein Rückstoß, Digga, und Dropshot, Quickscope. Digga, ist so krass. wer kann es noch gar nicht, wo kann ich vielleicht versuchen, noch irgendwie Warum machst du bei NATO? Ist zweifach negativ. Genau. Wenn du das mehrmals brauchst, dann brauchst du Klammern unterstützt, ne? Erst 2 negative haben und hier eine positive. Das heißt, welches brauchst du denn, um auf elektrisch neutral zu sein? Das da. Ja, weil die ist ja Du brauchst 2 Natriumionen. Dann hast du nämlich 2 positive und ein negatives. 2 Blasen, 2 negative. Vielleicht sieht das aus. Hier sind 2 positive und 2 negative, gleicht sich aus. Das heißt, du brauchst ein
Rot, oder? Zweimal drei. Das heißt, du musst auf 6. Das muss auf 6 scheiße. Wir müssen uns den Saft von Yakuza 1 angucken. Ja, Digga. Arthur, mach die nächste PS2, Warte, ich habe dir erzählt, wie aus. Ich habe gleich einen Playmates League, ich muss ja, cool, schön. Also ich habe Yakuza, habe ich 1, 3 und 2, 4 und 16 Schrift. Dann spiel alles.